Was macht ihr denn da? Noch einen schönen Aufenthalt Das wird er Äh, Private? Ja? Oh, na klar Sie wirken nervös Wahrscheinlich Ihre erste Geiselbefreiung Ja, Sir Ach, da Das schaffe ich allein, danke Okay Wow Ich habe so einen Scheiß noch nie vorher gesehen Sie haben es gut Wir sind im Krieg, mein Junge Hat's Ihnen gefallen? Ob's mir gefallen hat? Ein Sandkorn gleitet ab In eine Auster Und irritiert das Weichtier Resultat? Eine Perle Du irritierst genauso Dann vertreten Sie mich also? Wenn du mich willst Was ist aus deinem Lächeln geworden? Dem Richie Lenz Lächeln Du warst mal eine Hausnummer Nicht wahr, Kleines, ich bin Ich organisiere Tourneen, Alter Bring die Tussi darüber Für Geld Haufenweise Geld Nach Afghanistan Sir, wir bringen Sie erstmal ins Hotel Im Hambi mit Schutzweste Wie war das? Schutzweste? Also, ab jetzt nur noch Die Informationen, die nötig sind, klar Raus aus den Federn, Goldkehlchen Die Kleine ist weg Was ist mit der Show? Ich sag mal Die Show muss weitergehen Was zur Hölle mach ich hier? Willkommen im Dschungel! Mein Leben lang suche ich nach einer großartigen Stimme Kannst du singen? Nein Wenn ich mit dir fertig bin Sprichst du in einem Dialekt Den keiner versteht Hey Sowas hab ich noch nie gesehen, Sir Wir sind im Krieg, mein Sohn Gestern Nacht hab ich ein Mädchen singen gehört Das muss Schicksal sein Es ist ihnen verboten zu singen Man wird sie töten und danach uns Das sind die Guten Wir müssen den Jungs helfen Ich muss singen Es ist Gottes Wille Und das ist ungefährlich? Milch trinken ist gefährlicher Okay, ich will 20% haben So sicher wie Milch trinken war der Deal Ich haus wie ein Milchmann Dieser Ton gefällt mir überhaupt nicht Wenn du wirklich ein Talent erkennen kannst, dann tu was Ich bin mir sicher, ihr habt schon von Afghan Star gehört Afghan Star So wie euer im American Idol Salima hat das Talent Sie hat die Magie Sie ist die Beste, die ich je gehört habe Ich mische immer noch in dem Spiel mit, Baby Komm schon! Richie Lance, Talent Manager Klingt doch geil, Baby Du bist vielleicht ein Stück Danke dir Vergesst alles, was ihr zu wissen glaubt Ihr seid keine Schüler mehr Hallo! Bis zum nächsten Mal.